3. Ja! Seid mir gegrüßt und herzlich willkommen.
Und für alle Motorradfahrer unter den Zuschauern die Linke zum Gruße. Ja, ich habe ein neues Kamerasetting, was den Vorteil hat, dass gerade im Stadtverkehr die Windgeräusche extremst reduziert werden. Also im Vergleich zu vorher. Das Rauschen ist so gut wie weg, finde ich. Und als lustige, schöne Nebenerscheinung hört man mich wesentlich besser, wenn ich rede. Muss ich zwar jetzt auch aufpassen, was ich sage, aber ich habe mir vorgenommen, nicht mehr so sehr zu ragen und ein bisschen ruhiger zu werden. Ist ja auch besser für die Gesundheit. Ansonsten werde ich das halt nutzen und nicht mehr so viele Untertitel reinschneiden. Lenkt ja dann beim Gucken immer ab. Ich werde euch einfach voll texten. Ihr kommt dann halt in den Genuss meiner wunderbaren Stimme. Damit müsst ihr leben. Ich muss es ja auch. Gut. Soweit also zum Anfang. Damit ist alles geklärt, was geklärt werden musste. Dann wünsche ich noch viel Spaß beim Gucken. Und ja, würde ich mal sagen, schneide ich hier, weil es passiert gerade eh nicht. Es ist eine rote Ampel. Also, weiterschauen. Ich bin mal gespannt. Bin bis jetzt nur einmal bei Schnee gefahren. Und das war... Also geht's noch. Echt mal. Ja, Adrenalin ist was Tolles. Ja, warum auch im Stau stehen, wenn man ein Blaulicht hat? Wie man hört, ohne Martinshorn. Okay, ich habe nichts gesagt.
Tja, und ich dachte, ich bin schon dreist. Tja, so kann man sich irren. Naja, Rollerfahrer halt. Das wäre auch mal eine witzige Sache. Dann kann man WhatsApp an der Ampel schreiben, auch vergessen. Jedes Mal, wenn du den Bildschirm entsperrst, geht das Auto aus. Ja, nette Fußgänger. Schon traurig genug, dass er sich bedanken musste oder wollte. Na gut, der vor mir hat auch noch durchgezogen. Ei, ei, ei. Gibt bestimmt ein YouTube-Tutorial zu. Na? Rechts? Doch nicht rechts? Ah. Kalt ist es zurzeit. Gestern Abend waren es 3 Grad, als ich heimgefahren bin. 3 Grad. Ah. Und ich Idiot hab das falsche Halstuch bei gehabt. Hab eins, das ist extra winddicht, so richtig schön samtig, warm, wollig, weich. Ja, zu Hause liegt's gut. Und jetzt, wo ich drüber rede, fällt mir ein, ich hab's nicht um. Hier darf man nicht links abbiegen. Was ist denn heute los? Alter Schwede, ich krieg einen Zahn. Boah! Geil! Aber viele Motorräder heute unterwegs.